Übung macht den Meister. Latein einfach üben, das prädikative Gerundiv, das Gerundiv mit esse. Hier gibt es die Möglichkeit für euch, einige Sätze zu übersetzen, in denen ein Gerundiv mit esse vorkommt. Nutzt die Gelegenheit, selbst zu übersetzen, indem ihr nach dem lateinischen Satz das Video stoppt und versucht zu übersetzen. Es folgt ein Hinweis, worauf sich das Gerundiv bezieht und wo der Dativus auctoris ist, falls einer vorhanden ist. Danach könnt ihr wieder das Video stoppen. Anschließend folgt die Musterlösung. Gehen wir es an. Officia prestanda sunt. Stoppt bitte das Video und versucht zu übersetzen. Der Hinweis, prestanda bezieht sich natürlich auf Officia, die Pflichten. Worauf sonst? Pause bitte. Die Übersetzung, die Pflichten müssen erfüllt werden oder man muss die Pflichten erfüllen. Ein zweiter Satz. Celus committendum non est. Und stopp. Der Hinweis, committendum bezieht sich auf Celus, denn Celus celeris ist der Neutrum. Und Pause. Die Übersetzung. Ein Verbrechen darf nicht begangen werden oder man darf kein Verbrechen begehen. Weiter geht's. Judicibus reus juste judicandus est. Und stopp. Der Hinweis, judicandus bezieht sich auf reus und judicibus ist der Dativus auctoris. Macht Pause und versucht jetzt zu übersetzen. Die Musterlösung. Richter müssen einen Angeklagten gerecht beurteilen. Oder ein Angeklagter muss von den Richtern gerecht beurteilt werden. Und ein letztes Beispiel. Discipulis in scola tacendum errat. Macht bitte Pause. Der Hinweis, Discipulis ist der Dativus auctoris. Tacendum hat kein Bezugswort, daher hat das Gerundiv die Neutrum-Singular-Endung. Und Stopp für die Übersetzung. Die Musterlösung. Die Schüler mussten in der Schule schweigen. Das Passiv klingt hier nicht schön. Von den Schülern musste in der Schule geschwiegen werden. Denkt also daran, dass die ND-Form mit esse sich auf ein Subjekt beziehen kann und dass der Dativ die Person ausdrückt, die etwas tun muss oder verneint mit non etwas nicht tun darf. Und konntet ihr alles übersetzen? Latein einfach üben, das prädikative Gerundiv, das Gerundiv mit esse.